From Dehumanization to Arms Production for the Benefit of the Nation or its Destruction. Power. Power. In der Wachsene. Regeltue mir das. Na, schauen wir mal. Aber bevor du deine Fotzen aufmachst, du zipfelig. Denkst bitte nochmal drüber nach, was du jetzt sagst, okay? Ich weiß nicht so recht, habe ich Zeit, weil ich in die Krampfe habe. Passt mich, also. Und erzähl, was du möchtest. Freibier aus Bayern. Du, du möchtest mir erzähl, du rennst 2000 Kilometer für Freibier? Sag mir einen Grund, warum wir dir jetzt umsonst in den Arsch einschirmen sollten. Ja, weil unser Bier schmeckt wie deine Mama ihre Fudlapperl. Ja, komm mir doch mehr dafür, du Vogel, ha? Geh einmal mit und erzähl mir, warum es denn gar so schlecht ist. Ja, die finanziellen Einsparungen bei uns da oben. Das ganze Herstellungsverfahren ist eine einzige Farce. Und du weißt, was die Mafia tut, die Zigeine. Die strecken, dass Bier sogar schon mit dir eh leistet. Und du Apfelschorle, kannst du dir das vorstellen? Und da hat mir der Franz gesagt, bei euch im Landau, in der Bayern-Hochstadt der Braukunst, da gibt es das feinste Vollbier aus dem Maßkrieg, so groß wie meine Schell. Weil das Frank nix kostet, wenn ich mir eh nix leisten kann, hab ich mir denkt, ich frag halt einmal nach, ob ich das bei euch probieren darf. Freibier. Und das probieren einfach so. Du bist nicht der Erste, Mo. Nicht der Erste, der daherkommt und ich hab's von unserem Bier haben möchte. Vom besten Bier der Welt, möchte ich mal behaupten. Wir haben ja doch genug, Mann. Nein, Mann, wir haben nicht genug! Und schon gleich gar nicht für jeden Gläufig. Ich habe aber gewusst, dass da irgendwas nicht stimmen kann. Ja, ich sehe, bei dir nicht so gut, wie soll ich sagen. Oh, mir braucht es niederzahlen! Freibier. Einfach so. Nicht mit mir. Freibier, flipp halt nicht gleich ausmachen. Ausflüpp. Schau dir eben nicht an. Du glaubst deine Zähne jetzt da mit dem Brun und dem Hemd zusammen. Alter, jetzt kommen wir wieder runter. Ich wollte doch bloß saufen. Gestungen, ein Geschwischel. Kommst du herher und beleidigst unser Bier. Und dann stehst du da wie der Depp und meinst du kannst dich lang auffüllen und anschaffen? Glaub mir's lieber, du Brassengeschwell. Wir haben zu fünft schon kleiner nicht geschlagen wie dich. Es ist doch bloß Bier. Oder? Bloß Bier. WISH IS WEISBIR! Awww Awww Awww! Dین-AAUq! G 홉chchsch! Ben&Profiin! Abwavo-ditos! Dad. ued iki- Untertitelung des ZDF für funk, 2017